Dieser Witz wurde uns anonym über witzschmiede.de vorgeschlagen. Abends auf einer Parkbank sitzt eine Frau und hat eine prächtige Katze auf dem Schoß. Ein Jogger will Pause machen, setzt sich zu ihr und bewundert die Katze. Darf ich ihre Muschi mal streicheln? fragt er. Sie antwortet, gerne, aber wer hält so lange die Katze fest?